Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. 30-tägige Andacht zur Ehre des Heiligen Josef. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Jesus, Maria und Josef. Erleuchtet uns, helft uns, rettet uns. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Aufopferung, siehe in demütige Ergebung, bin ich hier vor dir, o heilige Josef. In großer Verehrung für dich, wehe ich dir, dieser Schutzmann der Andacht, und bitte den ganzen himmlischen Hof, mich dabei zu begleiten. Gleichzeitig möchte ich mir vornehmen, in der Verehrung zu dir zu wachsen und diese auch anderen gegenüber zu fördern. Hilf mir, heiliger Josef, dass ich mein Leben lang dir in frommer Gesinnung und in der Liebe treu bleibe. Hilf mir dann besonders in der Todesstunde, so wie dir, Maria und Jesus, bei deinem Hinschalten beistanden, damit ich dich einmal in der himmlischen Freude ewig ehren kann. Amen. Auch bei dir ging der Traum des ägyptischen Josef, deines Vorgängers, in Erfüllung. Du warst nicht nur mit den herrlichen Strahlen der göttlichen Sonne umgeben, sondern auch vom sanften Licht des mystischen Mondes, Maria. Jakob begab sich auf dem Weg nach Ägypten, um seinem Sohn Josef, der auf dem königlichen Thron saß, zu gratulieren. Unbeschreiblich schöner war aber das Beispiel von Jesus und Maria, die dich mit ihrer Hochschätzung und Treue umgaben. Wie der ägyptische Josef seine schuldigen Brüder nicht fortschließ, sondern sie voller Liebe aufnahm, beschützte und vor Hunger und Tod rettete, so wirst auch du, o heiliger Josef, mich mit meiner Bitte nicht abweisen. Erwirke mir ferner die Gnade, dass Gott mich auf deine Fürsprache hin nie verlässt in diesem Tale der Tränen und mich immer zu jenen zählt, die im Leben und im Sterben unter dem Schutz deines Mannes geborgen sind. Gebeter, ich begrüße dich, o heiliger Josef, als Verwalter der unvergleichlichen Schätze des Himmels und der Erde und als Nährvater dessen, der alle Geschöpfe des Universums nährt. Nach Maria bist du der Heilige, der am würdigsten ist, von uns geliebt und geehrt zu werden. Unter allen Heiligen bist du es, der die große Ehre hat, den Messias zu erziehen, zu führen, zu ernähren und zu umarmen, ihn, den so viele Propheten und Könige zu sehen, sich sehnten. Heiliger Josef, rette meine Seele und erwirke mir vom barmherzigen Gott die Gnade, um dich demütig bitte. Wie kann man die Gnade in meine Seele wünschen? Bewirke auch für die armen Seelen Linderung in ihrem Leid, Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen. Oh, Heiliger Josef, weltweit bist du als Patron und Schutzherr der Heiligen Kirche bestimmt. Im Kreise aller Heiligen rufe ich zu dir, dem stärksten Beschützer der Schwachen und Hilfsbedürftigen und möchte tausendmal deine Herzensmüde rühmen, die stets und in jeder Not zur Hilfe bereit ist. Zu dir, o heiliger Josef, wenden sich Witwen und Weisen, Belassene, Betrübte und Bedürftige aller Art. Es gibt keinen Schmerz, keinen Kummer und keiner Not, an denen du vorbeigegangen wärst. Gewehre darum auch mir, jene Hilfsmittel, die Gott selber in deine Hände gelegt hat, damit ich die erbetene Gnade erhalte. Und ihr, alle Seelen empfegefeuer, fleht zum heiligen Josef für mich. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Unzählige Menschen haben schon vor mir gebetet und von dir Hilfe erfahren. O liebrecher heiliger Josef, du kennst meine Nöte und mein Verlangen, davon befreit zu werden. Kein Mensch, auch der Beste, könnte mein Problem verstehen und mir wirklich helfen. Mit großem Vertrauen nehme ich Zuflucht zu dir. Jede Gnade, die man vom heiligen Josef erbittet, wird sicher gewährt. Oh, heiliger Josef, du tröste der Betrübten. Komm mir zu Hilfe in meiner Bedrängnis und leide mein Beten auch zu den armen Seelen, damit sie bald zu Freude und Seligkeit gelangen. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Oh, du erhabene Heilige, durch deinen vollkommenen Gehorsam gegen Gott, habe Erbarmen mit mir. Durch dein heiliges und verdienstvolles Leben, höre auf mein Flehen. Durch deinen geliebtesten Namen, hilf mir. Durch die Milde und Macht deines Herzens, schütze mich. Durch deine heiligen Tränen, stärke mich. Durch deine sieben Schmerzen, erbarme dich meiner. Durch deine sieben Freuden, tröste mein Herz. Von allem Bösen des Leibes und der Seele, befreie mich. Aus aller Dote, die den Ehlenkreis, habe ich heraus. Erbitte mir gnädigst, das eine Notwendige, die Gnade Gottes. Erwirke für die Verstorbenen im Fegefeuer, die schnelle Erlösung aus ihren Qualen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O Glorische heiliger Josef, die Gnadenerweise, die du für die armen Betrübten erbittest, sind unzählbar. Kranke jeder Art, Bedrückte, Verleumdete, Verratene, Trostlose, Hungernde und Hilfsbedürftige kommen mit ihren Anliegen zu dir und finden Erhörung ihrer Bitte. Bitte, lass nicht zu, o liebster heiliger Josef, dass ich unter all diesen die einzige Person wäre, die mit ihrer Bitte nicht erhört würde. Erzeige du auch mir deine gnädige und mächtige Hilfe. Dafür werde ich mich dankbar erweisen und dich immer verehren, o Glorische heiliger Josef, du mein Beschützer und du Befreier der armen Seelen im Fegfeuer. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. O ewiger Gott und Vater im Himmel, durch die Verdienste deiner Sohnes Jesus und seiner heiligsten Mutter und Maria fliehe ich um die Gewährung einer besonderen Gnade. Im Namen Jesu und Mariens werfe ich mich nieder vor dir und bete dich an in deiner wunderbaren Gegenwart. Bitte nimm doch meine Bereitschaft an und meinen festen Entschluss, beharrlich unter jenen zu bleiben, die unter dem Schutz des Pflegevaters, der heiligen Familie leben wollen und durch ihn zu dir flehen. Segne diese heilige Andacht in deiner Güte und erhöre meine Bitte. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Heiliger Josef, verteidige die heilige Kirche vor aller Widerwärtigkeit und breite deinen Schutzmantel aus über uns alle. Amen. Vertrauensvolle Flehrrufe im Gedenken an das verbogene Leben des heiligen Josef mit Jesus und Maria. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meine Seele heiligem. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meinen Verstand erleuchten. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meinen Willen stärken. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meine Wünsche leiten. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meine Werke segnen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, deine Tugenden nachzuahmen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade eines demütigen Herzens und Geistes. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Friedens in meinem Herzen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Frömmigkeit und Frustgottes. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Reinheit des Herzens. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Geduld in Prüfung und Leid. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Erkenntnis der Ewigen Wahrheit. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Ausdauer des Gutes tun. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Unterscheidung der Geiste. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Loslösung von weltlichen Anhänglichkeiten. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Heiligen Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Kraft, die Gelegenheit zur Sünde zu meiden. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Sehnsucht nach dem Himmel. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Heiligen Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Willens zum Treuen durchhalten bis ans Ende. Heiliger Josef, lass mich dir nie fernstehen. Heiliger Josef, erflehe mir, dass mein Herz nie müde wird, dich zu lieben und zu loben. Heiliger Josef, nimm mich an als dein Pflegekind. Heiliger Josef, hilf mir, Jesus so zu lieben, wie du ihn geliebt hast. Heiliger Josef, belass mich mir, besonders nicht in der Todesstunde. Jesus, Maria und Josef, ich weihe euch mein Herz und meine Seele. Jesus, Maria und Josef, er leuchtet mich, helft mir, wettet mich, Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Und zwar am Anfang, so auch jetzt und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war am Anfang, so auch jetzt und in aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war am Anfang, so auch jetzt und in aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Anrufungen zum Heiligen Josef. Noch nie hat man gehört, dass jemand, der zu dir um Schutz und Hilfe flehte, von dir nicht erhört und getröstet worden ist. Mit diesem Wissen und Vertrauen komme auch ich zu dir. Oh, heiliger Josef, höre auf mein Flehen und erhöre meine Bitte. Amen. Glorische heiliger Josef, du Bräutigam Mariens und jungfräulicher Vater Jesu, erdenke meiner und wache über mich. Glorische heiliger Josef, du Bräutigam Mariens und jungfräulicher Vater Jesu, Gedenke meiner und wache über mich. Lehre mich auf dem Weg zur Heiligkeit voranzuschreiten. Nimm alle meine dringenden Bitten in deine fromme Sorge und in deine väterliche Hut. Entferne alle Hindernisse und Schwierigkeiten, die meinem Beten entgegenstehen und lass die Erhöhung meiner Bitte zur größeren Ehre Gottes und zum Heil meiner Seele werden. Als Zeichen meiner großen Dankbarkeit soll dir mein Versprechen dienen, deine Verehrung überall nach Möglichkeit zu fördern. Mit Freude lobe ich Gott, der dir so viel Mittlermacht gegeben hat im Himmel und auf Erden. Amen. Setz h explosion zum heiligen Josef. Herr erbarme dich unser. Herr erbarme dich unser. Christus erbarme dich unser. Christus erbarme dich unser. Herr erbarme dich unser. Herr erbarme dich unser. Christus höre uns. Christus, erhöre uns Christus, erhöre uns Gott, Vater vom Himmel Erbarme dich unser Gott, Sohn, Erlöser der Welt Erbarme dich unser Gott, Heiliger Geist Erbarme dich unser Gott, Sohn, Erlöser der Welt Erbarme dich unser Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott Erbarme dich unser Heilige Maria Bitte für uns Heiliger Heiliger Josef Bitte für uns Du Licht der Patriarchen Bitte für uns Ruhmreicher Sprachdavits Bitte für uns Du Bräutigam der Gottesmutter Bitte für uns Du reinste Jungfrau der heiligen Jungfrau Bitte für uns Heilige Maria Bitte für uns Heiliger Josef Bitte für uns Du Bräutigam der Gottesmutter Bitte für uns Du reinste Beschütze Bitte für uns Du Lehrvater des Sohnes Gottes Bitte für uns Du eifriger Beschützer Christi Bitte für uns Du eifriger Verteidiger Christi Bitte für uns Heiliger Josef Du Haupt der heiligen Familie Bitte für uns Du eifriger Verteidiger Christi Bitte für uns Du Haupt des heiligen Josef Der heiligen Familie Bitte für uns Josef ausgezeichnet durch Gerechtigkeit Bitte für uns Josef leuchtend in heiliger Reinheit Bitte für uns Josef, du Muster der Klugheit Bitte für uns Josef, du Mann voll Starkmund Bitte für uns Josef, du Beispiel des Gehorsams Bitte für uns Josef, du Beispiel des Gehorsams Josef, du Kämpfer들 Heiliger Gott heiliger Geist Bitte für uns. Josef, du Vorbild der Arbeiter, bitte für uns. Du Liebhaber der heiligen Armut, bitte für uns. Du Spiegel der Geduld, bitte für uns. Du Vorbild der Treue, bitte für uns. Josef, du Beispiel des Gehorsams, bitte für uns. Du Stütze der Familien, bitte für uns. Du Beschützer der Jungfrauen, bitte für uns. Du Zierter des häuslichen Lebens, bitte für uns. Du Trost der Leidenden, bitte für uns. Du Hoffnung der Kranken, bitte für uns. Du Patron der Sterbenden, bitte für uns. Du Schrecken der bösen Geister, bitte für uns. Du Schützer der Heiligen Kirche, bitte für uns. Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser. Er machte ihn zum Herrn seines Hauses. Und zum Verwalter seines ganzen Besitzers. Lasset uns beten. O Gott, du hast dich gewürdigt in unendlicher Fürsorge, den heiligen Josef zum Bräutigam deiner heiligsten Mutter zu erwählen. Verleihe uns gnädig, dass wir ihn, den wir auf Erden als Beschützer verehren, als Fürbütter im Himmel zu haben verdienen. Da du lebst und regierst, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Abschluss des heiligen Mantels. O du glorreicher heiliger Josef, Gott hat dich als Haupt und Beschützer der heiligsten aller Familien erwählt. Sei vom Himmel aus auch mein mächtiger Beschützer. Ich bitte dich inständig, behalte mich immer im Schutze deines heiligen Mantels. Ich erwähle dich heute als Vater, Fürbütter, Begleiter und Beschützer. Ich empfehle dir alles, meinen Leib und meine Seele, alles was ich bin und habe, mein ganzes Leben und auch mein Sterben. Verwahre mich als dein Kind und verteidige mich gegen sichtbare und unsichtbare Feinde. Ich stehe mir bei in jeder Not. Tröste mich in bitteren Stunden und besonders im Todeskampfe. Sprich nur ein Wort für mich zum liebenswürdigen Erlöser, den du als Kind auf deinen Armen tragen durftest und zur allerseligsten Jungfrau Maria, deren geliebter Bräutigam du sein durftest. Heiliger Josef, keusch und rein, lass dein Pflegekind mich sein. Halt mich rein an Seele und Leib, das in Gottes gnadisch bleibt. Heiliger Josef, Pflegevater, freudig am der Jungfrau rein, sei mir Führer und Berater. Hilft mir Gott, getreu zu sein. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erd. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeiten und in Ewigkeit. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gib.